Jetzt kommt so ein Special-Ding. Ja, Rucksack. Rucksack wirst du, glaube ich, abziehen müssen und mir kurz hier übergeben. Wow. Erst da vorne schaffst du Rucksack, glaube ich, wieder ordentlich anzuziehen. Oh, hier zieht's. Ja, hier zieht's. Jetzt gehen wir nach oben. Okay, alle Helme auf. Die Stift und schon mal die Kopfmänner.